Manchmal wird es Zeit zum Füßen, Doch ich finde im Bett keine Ruhe. Statt dem Schlaf kommt nirgends Grusen, Du kannst nix dagegen tun. Nacht wär eigentlich zum Schlafen, Dass man sich erholen kann. Das Leben will mir scheinbar strafen, Dauern Stiere dick, ja. Zumal hör ich Sirenen heulen, Und dann schlagen Bomben ein, Zwischen dicken Kirchensäulen rollt eine Panzerkolonie. Ein paar hiesige Soldaten standen im Garten vor dem Haus, Denen Bullen mit dem Spaten mühsam frischen Gräben aus. Das Firmament fängt an zum Brennen, Die Welt kriegt mit dir durch einen Riss, Was dafür solltest du am Rennen? Ich hör langsam richtig Schiss. G'fallene Engel tönen Kieger, Es war kein Mensch, weißt du, wo sie sind. Liegen sind die ganze Bieger, Und der Mutter ruft dem Kind. Dichter Qualm steckt um in die Nase, Wie dem Rauch ringt alles nach Luft, Schwarzer Ruß verfärbt der Nase, Die Straße stinkt wie eine offene Gruft. Einer fragt nach dem Bunker, Einer fragt nach dem Bunker, Einer sind Keller sie zerstört, Auf dem Gröllmörn sind ein Funker, Wo verbissen rachig wird. Die Stadt zerfällt die Schott und Äscher, Rundang bleibt kaum jemand ganz, Geht kein Wasser zum sie wäschen. Niener kriegst ein Trauerkranz, Keine Chance zum jemanden retten, Werner Lebert stirbt vor Ort, Und ich selber suche schlafter Blätter Und den Schalter vom Abort. Z'nacht auf mir ist ummatratze, Liege wach und schaublos groß, Früh am Morgen pfief an Spatzen, Während die zwangsläufig los. Wir hund's müde und kann nicht bennen, Schuld ist meine Fantasie, Dir lehrt mich das Drama kennen, Und genauso könnt das ja sie.